So, das ist also der Dank, dass ich euer Leben rettete. Ihr versteht nicht. Ich brauche den Dolch, um eure Tat rückgängig zu machen? Ihr müsst mich wahrlich für einen Trottel halten. Eure Vorsicht ist berechtigt. Aber wie mutig ihr auch kämpft, diesen Feind könnt ihr nicht besiegen. Der Sand breitet sich aus und verschlingt jedermann. Man sagt, ihr werdet ebenso gütig, wie ihr tapfer seid. Bitte glaubt mir und helft mir, die Sanduhr zu finden. Sie ist in des Sultans Schatzkammer, im Turm der Dämmerung. Woher wisst ihr das? Ich weiß es einfach. Kommt mit, wenn ihr drauf besteht. Aber ich warne euch, ich laufe schnell und ihr haltet besser mit. Ja, gute Frau, mag dich net warten, ha? Wart einmal. Wartet! Ja, Prinz, die kann net warten. Sie rennt voran, ich muss nochrennen. Nein, was treibt denn der da? Wieder da um. Baby, ich komme. Und ihr hattet Sorge, dass ich nicht mithalte. Ja, gute Frau. Dann mal gleich ein bissel raffa. Ich decke euch. Besser nicht. Nachher trefft ihr mich noch. Ja, wer kommt da hergewackelt? Au. Warum, ja? Sehr fix, die Kundschaft. Sie, sie. Ja, so mal, ja, jetzt du raus. Aus dem See, aus dem Teich. Ihr mit der Keule, ha? Weg da. So, die haben wir abgestochen, wer mag noch? Geh da. Und, ja, der Blödmann. Ja, da schau her, habt ihr noch nicht genug? Au! Verschwindet von hier! Au! Ja, das Problem ist, es reißt wieder nicht ab, gell? Moment. Die gehört mir. Und hier noch. Wo sagt sie? Ja, gute Frau, schau weg. Ich sauf aus dem Teich raus. Ein echter Prinz tut das, gell? Ganz normal. Vorsicht! Wo treibt en Sie? Was tut ihr? Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Okay, Ladies. 17 Prozent hammer schun hinter uns. Ja, Chefin, geh mit. Seid ihr in Ordnung? Wie lang war ich weg? Zu lange. Was, wenn die Sandbestien wiedergekommen wären? Mensch, halt die Schnauze. Mecker dauernd. Der Schalter ist auf der anderen Seite. Pass auf. Wo möcht ich da um? Seid ihr in Ordnung? Bleibt dort! Ich suche einen Weg hinein! Oh Gott! Bleibt dort! Ich suche einen Weg hinein! Ja, des war schun mol nix. Der beschwört, oder wie? Also, nochmol. Jawohl. Der wollt sich grad festhalten, gell? Sie wollte den Dolch stehlen. Und ich habe ihr das Leben gerettet. Sie hätte mich dort sterben lassen. Ja, was sagt dann, wohin? Und hier stehe ich, riskiere meinen Hals für sie. Und warum? Gute Frage. Und, da sammer. Wo sagt sie? Ah, da oben is. Ja, bin da unten. Ja, und? Was passiert? Ja, und? Ach so, da unten. Des hätt ich schun gemoant. Hallo Freunde, ich bin's. Euer schlimmster Feind. Moment. Zefix. Immer der kleine Dicke, gell? Ja, des wird unser Problem, gell? Und ab damit. Dann hammer grad noch eben da, oder? Normalerweise. Scheiße, ich glaab, da kummt noch was. Ja, sieh doch, hä? Ja, im Grunde besiegt er relativ schnell, gell? Muss man treffen. Zefix. Ja, da mir sagen, eine echte Gemeinheit, oder? Die Säcke. So, schnell weg, du. So, die Frau. Rechts. Schicht im Schacht. Ja, damit klappt es aa. 13 Lück davon ab. Und das war's wieder. Vorsicht! Hammer was zum Süffeln? Das hab ich mir verdient. Oder net? Scheiße. Kä Becken da? Ja gut, du speichern. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Okay, Leit, ich dät mol sagen, beim nächsten Speicherpunkt werren mer dann eine Pause eihauen. Eine wohlgepflegte. Ja, wo sagt er dann? Wo möcht er dann hin? Möcht er da uffie? Scheiße. So net. Ach so, da möcht er ummi. Ja, und dann? Wahrscheinlich da ummi, oder? Der fix. Das hat mich überdroschen. Moment, und nochmal. Geht das? Ja, da muss man grad zur rechten Zeit drucken, gell? Und herum sind wir. Ja, du schon her. Greissack aus der Bahn. Das nehmen wir mit. Herschenken tut dem Prinz nix. Jawohl. Noch mehr Energie. Und da muss ich jetzt, ja. Geh ich da rundum? Natürlich net. So, wie schaut du aus? Aha. Pass auf, muss ich nur flott sein. Prinzesschen, wo die hingehen? Pass auf, da ist zu. Wo ist der Schalter dafür? Seid ihr das? Wer? Da seid ihr ja. Ja, da ist. Ja, Baby, hast mich vermisst, oder wie? Wir sollten uns nicht wieder trennen. Gut? Es ist so ruhig hier. Schrecklich. Aber auch schön. Für euch vielleicht. Ja, gute Frau, war's das? Weiter geht's. Diskutieren dun mer net. Seht! Ihr seid ein schmales kleines Wesen. Ja, gute Frau, wart einmal. Ach so. Da mein ich, kommt die net um mich. Wo sind wir hier? Wir müssen einen Weg nach unten finden. Ein Weg nach unten. Ja, wie schaut's denn aus? Komm ich da um mich, ha? Wahrscheinlich net. Pass auf, da is ein Schalter, gell? Ich kann das nicht. Bleib dort! Baby, cool bleiben. An den komme ich ran. So, das Trasse, das heißt, ich renn da hinten wieder auf, oder? Und zwar geschwind. Da was drin? Net, gell? Ich warte dann hier, oder? Oh Gott. Ja, wieder mal auf Zeit, gell? Ja, pass auf, da sind wir schon mal. Ach so, sind wir da wieder. Alles in Ordnung? Ich hörte seltsame Geräusche. Kein dauerhafter Schaden, danke. Da ist ein weiterer Hebel in der Ecke dort. Kommt ihr da ran? In der Ecke, sagt's. Da hinten oben. Deckung. Ja, wie komm ich da um? Am besten so, oder? Und der nächste Hebel. Geschafft. Ihr seid dran. Ja, ja, das war fast so einfach, oder? Hier drüben! Zieht jetzt an eurem Hebel! Komm schon. Oh, oder net? Könnt ihr so machen, oder? Geht genauso. An den komme ich ran. Ihr seid dran. Und dann haben wir noch einen Hebel. Und dann sind wir unten. Ich glaub, ganz unten geht dann wieder rund. So, wie schaut's denn aus? Bleib dort! Ja, da bin ich auf. Bleiben Sie. Oh. Feinde. Ja, da muss ich runter, oder? Hallo Freunde, ich bin schon da. Oh, nicht wieder. Au! mit dem Hammer. Au! Au! Ja, so mehr, dass ich mal tun muss. Scheiße. Ja, halten ja nix aus. Man muss grad ziemlich schnell beseitigen, gell? Also stehen die drauf. Lampe! Jawohl! Gute Brotzeit. Bleibt aber zwei. Au! Oh Baby, kannst du ruhig ein bissel mehr schießen. So, der is hin. Genau. Oder hilft noch mehr? Ja gut, das war's mit der Vorstellung. Pass auf, ein Speicherpunkt. Aber erst mal saufen. Könnt ich aber noch schnell die Dinger aktivieren, gell? Bevor ich die Pause mach. Pass auf, dafür brauch ich die Schachtel. Ja, und? Zirk. Schalter Nummer 1. Wo is denn die zweite Schachtel? Ja, da is. Nein. Der Klettermax. Und da hätt ma Schalter Nummer 2. Was treibt er denn? Er soll doch Schirm an. Wart einmal. Gibt denn da rum? Gibt ein Geheimnis? Da gibt's ja einen Sand. Und dann kann ich jetzt den Schalter aktivieren. Oh nein, bitte seid vorsichtig. Was sagt sie? Hätte Zeit passiert? Niki, sie is schon mal durch. Aber machen wir eine Pause. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.